Na, sag mal, habt ihr eigentlich schon mitgekriegt? Am 6. November im Hamburger Hof in Minden, kommt White Beach zurück auf die Bühne! Und das ist ein Grund, sich zu freuen, denn der Eintritt wird frei sein! Ganz unnötig! Gratis! Das bedeutet, ihr müsst nichts bezahlen, um uns spielen zu sehen. Und auch nicht unsere geilen Support-Bands! Das Blues-Gericht, Riesending und Terranado für euch live on stage! Und dann... White Beach! Erscheinen Sie, sonst weinen Sie! Wie der Obby Square! Komm vorbei, sonst krieg ich ein paar aus dem Rollen.